Hallihallo meine Lieben, willkommen zu meinem neuen Video. Ich freue mich, dass ihr eingeschaltet habt. Heute fahre ich zur Bäckerei und kaufe mir ein paar Brötchen und ich zeige euch, wie ich dahin komme. Ich fahre selber mit dem Moped und bis später. Tschüss! No. Diese Fisch kaufe ich mir. Das ist Fisch, ja. Für 200 Peso, 1 Kilo. Ano naman, tuluman? Sige. 280. Ha? 280. Okay. Kana?
das war's für heute. Danke fürs Anschauen. Tschüss.